Guten Morgen. Es war erst gerade 6 Uhr und wir sind früh aufgestanden, weil wir fahren heute aufs Meer raus. Mit einem Haufen anderen Booten zwar, aber wir gehen Delfine anschauen. Der Norden von Bali ist eben zu dieser Zeit vom Jahr mega dafür bekannt, dass es eine ganze Delfinfamilie hat da. Und gerade am Morgen früh kann man die scheint besonders gut sehen. Gehen wir doch mal schauen, ob das stimmt. Bye bye. So müssen wir wieder zurück. Ja, es war cool, mal Delfine zu sehen, aber ich glaube, wir sind alle ein bisschen davon überrascht gewesen, wie viele Boote dort wirklich unterwegs waren. Ich hoffe, die ganzen Delfine sind nicht zu fest gestresst worden durch das Ganze. Das ist halt immer so bei so Sachen. Aber ich glaube, wenn man es vorher gewusst hat, dass so viele Boote sind, hat man es vielleicht auch nicht gemacht. Und es gibt ja hier an Land herzige Viecher. Die ist so fest. Oh nein. Ja. Hm? Ah, du musst dich kratzen, hä? Erst kratzen. Ja, jetzt würde ich sagen, es ist mal Zeit fürs Morgen. Wir haben nämlich noch nichts gehabt. Und nachher suchen wir uns dann noch einen schönen Strand und machen heute mal einen richtigen Strandtag.